Psalm 67. Der Psalm ist so gemacht, als die acht Vers miteinander für einen siebenarmigen Leuchter der Juden, die Menorah, stehen. Der Vers 5 ist zusammen mit dem Ständer die Mitte. Die Vers 4 und 6 sind der Innerarme, 3 und 7 der Mittler und 2 und 8 der Äusser. Und der Vers 1 gibt den heiter Kerzenschein, weil er an die Leute erinnert, wo der Psalm singet. Und weil die, die ihn singen, vom Licht vom Heiligen Geist erleuchtet sind. Ein Meisterstück mit Saitenspiel, ein Gesang, ein Lied. O Gott, verbarm di und segnis. Blieb mit deinem heiteren Gesicht unter uns, als die ganze Erde di Wille begreift und auch noch die ganz weit weg dies Heil verstöhnt. O, stiengt die Völker zu dir und wäre dankbar, als du's regierst. Sie freutet sich dann noch einisch und juuztet. Du richtest gerecht, bist nicht parteiisch und leitest all Nationen gleich. O, stiengt die Völker zu dir und wäre dankbar, als du's regierst. Die Segen lässt die Erde gesunden, sie trägt wieder Frucht. O Gott, verbarm dich und segnis weiter, de wacht wieder Ehrfurcht vor dir auf der Welt.